Der Elbenrat Ein Gedicht von Tim von Lindenau Steter Rat fließt durch die Welt, Leiser Klang vom Himmelszelt, Plätschernd aus der Erde tief, Wo die Weisheit lange schlief. Doch wie ist er zu vernehmen, All die Stimmen stiller fehmen, Merke dir im Herze dein, Elbenrat ist immer rein. Nie hört man sie Gott erwähnen Oder sich nach Herrschaft sehnen, Macht und Drohung, glaube mir, Meiden sie wie Hass und Gier. Daher stammen solche Worte, Nicht von weiser Elbenorte, Ihre Worte sind stets zart, Von ganz besonderer Elbenart. Frei und gütig, friedlich, toll, Freudig, ehrbar, würdevoll, Selbstlos, einig, voller Mut, Elben meinen's immer gut. Sie sind frei von Zwang und Tadel, Allem gleich, ob arm, ob adel, Wissend, wie das Herze strebt, Dass es nur von Güte lebt.